Okay, wir machen weiter. Wir reagieren auf Luciano mit Steflon, Dawn und Hood Black. Steflon, Dawn, kennst du sie? Ja, ja, nochmal. Bars Afrik mit einem Visualizer, leider kein Video. Bars Afrik, geiler Name. Heute krasse Releases, ich finde auch, Bruder. Ja, ich finde auch Todesmoder, der Text ist geil. Okay. Okay. Bars Afrik, Coco, Lieferflex, Ostafrikanischer Bandit, ständige Optis von Zoco im Nike Tech, Einschluss wegen CCTV, Reichsport. Mali, das ist Mali, oder? Stell dir mal vor, da kam ja gerade dieser Einschluss, ne? Kennst du noch diesen Spit? Einschluss wegen Einschlüsse, ne? Boah, der spit damals auf Einschluss. Boah, der war zu krass, Bruder, der war einfach zu krass, Bruder. Geil, Alter, aber Mali wieder zu hören, tut gut, tut echt gut, musstest du auch gerade überlegen, nee, das ist nicht Jamal, nein, das ist nicht Safran, ich hab auch kurz überlegt. Super expensive koffer, maak laden, ich moge kein Gas, cool in de mat, elite show of die pot, ich bezahl, Afrik, Loco, Black, Trafik, Coco, Lifa, Flex, Ost-Afrikanische Bandit, ständige opties von Doco, Maki, Tech, Einschluss, Wegen CCTV, Reich, Prof, Wunsch, Ich für meinen G, Livebox, Shutdown, mit Energie, Einfux. Ey, waaah! Ne Pepe, Fette Kette, Mama, ne Rolex. Das Fraui! Mach ma Saka! Mach ma Saka! Ey, waaah! Ey, sah jeder von ä, ä, ä e ä, ä, Dings ä ä ä äh ä ä ä ä ä unpredictable، Jaa Bruder, übertreib Bruder! Ä äh, sag mal stelle Hood-Black drauf. Tschüss Bruder. Das war der längste Lack, den ich hatte, ich schwöre auf alles. Ja, ich weiß, ich glaub nit, aber he, eh ist drauf. Rolex? Okay. Boah, Bruder. Komm, kommt doch einer. Wie krass, Bruder. Bruder, mach mal dieses Stafflon. Rot-Black, Bruder. Rot-Black, was habt ihr gemacht, dann? Machen wir dieses Stafflon by Sides. Was habt ihr gemacht? Rot-Black, Bruder. Boah, das ist der Hoodblack-Stil, den ich so lange vermisst habe, Bruder, ich schwöre auf alles. Boah, so habe ich Hoodblack vermisst. Das ist das, was wir brauchen, Bruder. Boah, bitte, Hoodblack, bringt einen Song bald raus, Bruder, wo ihr alle wieder vertreten seid. Auf diese Schiene, Bruder. Auf Hashtag-Filme, ne? Auf dieser Hass. Ja, ja, ja. Auf dieser richtige Hass. Guck mal, sogar Luki will. Das hier hat er genau jetzt gesubbt, Bruder. Ich küsse dein Herz, Luki. Lucky Gamer, danke für deinen Sub. Ja, ich sei einfach Luki. Geil! Was ein Song, Mann. Ey, aber Hoodblack hat abgerissen. Oh, nochmal, Bruder. Hoodblack hat alles in Schatten gestellt. Tut mir leid, Luciano. Stéflon Don, tut mir leid. Aber Hoodblack hat hier... Nein, aber gerade diese Luciano mit Hoodblack kommt richtig krass. Stéflon kannst du noch so... Aber Hoodblack hat hier... Die haben eigene Songs draus gemacht. Hoodblack hat alles übernommen, Bruder. Die haben... Ah, boah, was haben die gemacht, Dicker? Boah, der Hoodblack-Part war so krass, Digga. Ey, Bruder, geiler Release, Bruder. Und ey, das freut mich auch gerade für die Hoodblack-Jungs, dass sie auch ein Feature jetzt auch mit Luciano, aber auch mit einer Stéflon Don hatten, weißt du? Ja, Mann. Das heißt, man hört die jetzt auch in anderen Ländern noch mehr, weißt du? Das ist cool für die Jungs, das freut mich. Und die haben nur da gebt. Ihr habt euch bewiesen. Also, ihr habt richtig... Ihr habt den Song zu eurem gemacht. Eigentlich müsste da stehen, Hoodblack mit Stéflon Don. So, weißt du, was ich meine? Schöne Grüße an die Hoodblacks, Jungs. Ihr habt rasiert. Ihr habt rasiert. Boah, der Geisteskrank, Digga, Geisteskrank.